Meine Freunde, ihr braucht neu geboren werden. Ihr braucht Jesus in deinem Leben. Du brauchst nie mehr ohne Jesus leben. Das ist so einfach. Jesus ist anstatt von dir gestorben. Und noch heute, du kannst neu geboren werden. Und deswegen kannst du in den Schimmer gehen. Das ist so einfach. Wenn Jesus wird in deinem Leben, du wirst lieblich. Das ist so einfach. Du brauchst Leben. Dein Geist braucht Leben. Sag heute Jesus, ich möchte nie mehr ohne dich leben. Das ist so einfach. Jesus, ich brauche dir. Ich brauche deine Kraft in meinem Leben. Das ist so einfach. Und er antwortet bestimmt. Bestimmt. Ich kenne ihn. Ich kenne Jesus ganz persönlich. Und du kannst noch heute Jesus kennenlernen. Das ist möglich. Das ist möglich. Und ich bin hier, um dir zu sagen, dass du brauchst neu geboren werden. Und nur mit Jesus' Namen kannst du es erreichen. Noch heute sagt Jesus, ich möchte nie mehr ohne dich leben. Ich brauche dir. Ich brauche deine Kraft. Das ist so einfach, meine Freunde. Ich brauche dir. Gut, Chance. Und ich bin breit. Ich bin woanders ich,